Hallo miteinander, herzlich willkommen zu Greener Gaming Let's Play Portal 2. Ich bin irgendwie X5 am Kanal Greener Gaming und da mache ich gerade nochmal einen Part. Chat, das sind krass, what the, was ist da? Auf jeden Fall habe ich herausgefunden, dass ich den Cube, man muss da anschiessen und dann tut er die Laserverbindung kurz unterbrechen und dann geht das Teil ganz kurz runter und dann muss ich in dieser Zeit gumpen. Also ich weiß nicht genau, wann ich muss gumpen, aber ja, dann ist dann. Okay. Oder ich gumpe einfach hoch und unten richtig hin. Ist nicht gescheiter. So, das ist das Teil da unten und jetzt. Wieso bin ich jetzt noch runtergekommen? Ja, egal. Ah, darum bin ich noch runtergekommen. Oha. Also ist der Laser umleiten. Irgendwie. Ich kann immer Shift drücken. Jetzt kommt der natürlich gerade da hoch. Mit dem gleichen Mechanismus. Den brauche ich aber gar nicht da oben, verdammt. Braucht der dort unten? Moment. Nein, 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 eben nicht. Ah, verdammt! Und ich sehe, das ist schon schwierig. Weil ich kann ja Ding nicht. Ah, ich kann einfach da runterkommen, ja. So wäre es einfacher gewesen. Den brauche ich sicher noch. Dann würde ich sagen, leiten wir nochmal dort hin. So. Ich komme jetzt so. Verdammt. Ja, nein, ich kann einfach noch einen durchkumpen. Ich hätte den Cube sollen mitnehmen. Egal. So, und jetzt, welches Portal? Das Blaue muss ich machen. Yeah. Und dann gibt es immer so komische Musik. Was sich dann wirklich gesamthaft so ergänzt. Aber man hört es nur, wenn man gerade in der Nähe ist, jetzt zum Beispiel. Das ist noch, aber das ist noch geil. Und jetzt? Ah, jetzt. Jetzt check ich's. Jetzt würde ich wahrscheinlich da hinterfliegen und das 3 Katapult, die sind viel stärker. Das bedeutet, es würde mich wahrscheinlich nachher bis dort hinterher spicken. Und dann habe ich das Level schon geschafft. Dann brauche ich aber noch Cube. He? Also ich glaube, es ist so. Das heisst, ich muss den Cube von da unten holen. Wow. Und dann noch eine durchkommen. Und da wird jetzt freudig. Yeah, Mann. Yeah. Ui. Genau. Genau so habe ich mir das vorgestellt. Test bestanden. Ich habe heute kein Reh gesehen, aber Menschen. Aber mit dir hier habe ich mehr Testsubjekte, als ich brauche. Eben. Ich hab's doch gewusst, ich meine. Ein Reh. Oh, what the fuck? Das ist mir näher zum Müll. Was ist das? Ich find's einfach nur spannend, da zum Zuschauen. Na geil. Das sind so Lichtbrücken, wo später recht viele kommen. Es gibt eh hure viel Zeug, wo alles noch wird kommen, wo das Gesamtanschluss hure komplex macht, wenn man so viele Sachen hat, die man kann verwenden kann. Diese Brücken bestehen aus natürlichem Licht von der Oberfläche. Wenn du deine Wange daran reibst, fühlt es sich an, als würde dir die Sonne ins Gesicht scheinen. Es würde auch dein Haar in Brand setzen, also lass es lieber. Ja. Eben, und dann später, wenn man alles muss kombinieren muss, gibt es so viele Möglichkeiten. Auf dem Band kann ich jetzt laufen und auch Gegenstände und so und kumpen, ja, keine Ahnung. Und mit Portal kann ich das Band logischerweise wieder verwenden für irgendetwas. Und da gibt es so viele Möglichkeiten dann. Wenn ich zum Beispiel das Portal am Boden würde oder eine Decke machen, würde es nachher natürlich auch noch Dinge ändern. So. Krass, hä? So, jetzt würde ich mal sagen, gehen wir da über mal. Oh nein, das bringt nichts. Wohin muss ich? Gehen wir mal dort rüber. Und da hier wäre nicht schlecht gewesen. Das war jetzt scheiße gewesen. Wie komme ich? So. Was muss ich da genau machen dort? Hä? Schau jetzt, das ist zum Beispiel etwas Trickiges. Zum weiter runterkommen kann ich zum Beispiel da eins unten hinschiessen. Und was ist da? Und der jetzt zum Beispiel da hinter dem Bot. Kann ich da eins hinschiessen? Oh, das war jetzt knapp gewesen. Ich war schon fast zu weit unten gewesen. Und dann kann ich da hinterher und dann kann ich da eins hinschiessen. Genau, und dann geht es immer so weiter. Keine Ahnung, bringt mir da überhaupt etwas? Ah, da hat es ein Ding. Da hat es den Cube Donator. Ja, aber jetzt muss ich wieder zurück. Ah, genau, so kann ich zurück. Das ist etwas Praktische. Ja, gesehen geht es jetzt dort hin. Jetzt muss ich aber dort rüber, verdammt. Wie mache ich jetzt da? Das Portal dort darf ich nicht verlieren. Hä? Da frage ich mich wirklich, wenn ich das soll machen. Hä? Wie komme ich dort rüber? Das Portal kann ich hier nicht mehr machen. Das heisst, das Portal muss bestehen bleiben. Also ich gehe gescheiter mal hier rein und muss von dort unten irgendwie ins Portal schiessen, was auch nicht geht. Also ich muss von jemand anders steuern, das heisst, ich muss am besten irgendwie dort rüberkommen. Ja, das war klar gewesen eigentlich, aber egal. Aber wenn ich das blaue Portal noch anders setze. Verdammt, hey. Und da kann ich eigentlich nichts machen. Dann gehe ich halt wieder zurück da mit dem Orangen. Verdammt! Verdammt! Da wird es schwerer zurückzukommen. Da kann ich logischerweise nicht durchschiessen. Den kann ich durchschiessen. Ganz oben, aber ja, bringt mir nichts. Wenn ihr seht, ist das Rätsel schon viel komplizierter. Ich gehe gerade wieder mal zurück. Man komme ich einfach zuerst mal dort rüber. Na, so meine ich natürlich. Und schaue den weiter. Sagen wir, ich mache jetzt so, kommt da ein Würfel raus und geht kaputt. Jetzt müsste ich... Hä? Jetzt kommt da die ganze Zeit. Wieso kommt jetzt da die ganze Zeit? Ah, ja, dann, wenn ich das gewusst hätte, normalerweise kommt ja immer nur einer raus. Wenn ich gewusst hätte, dass immer Dinge rauskommen, ja, pff, so ist ja verdammt easy. Dann... Ah, so ein Scheiß. Ja, egal. Das sind nur noch schnell da rüber und dann... Aber jetzt muss man schon ein bisschen Zeug kombinieren, aber ihr wisst nicht... Das Zeug hat es auch nicht gegeben mit den Brücken und den Luftschleusen und Gelen so im Portal 1. So. Und jetzt wieder da rüber noch. Und nach langer Zeit haben wir die Teststrecke nicht geschafft, weil ich dort rüber muss. Verdammt. Wir schaffen es schon noch. Wo muss ich denn? Dort. Nein, dort. So wahrscheinlich. Oder auch nicht. Ah doch, voll. Weißt du nur, wenn ich nachher wieder zurückkomme, ja, da geht schon irgendwie. Ja, voll. Fuck, gut, sorry, fast abgehört. Auf jeden Fall, da muss ich jetzt schon ein bisschen etwas überlegen, aber das ist ja geil natürlich. Sehr gut, du bist ein Jäger und die Tests sind deine Beute. Ich habe mich übrigens für einen neuen Test über Haie informiert. Kennst du noch andere Geschöpfe, die sogar die Leute umbringen, die ihnen helfen möchten? Dachtest du Haie? Falsch. Die richtige Antwort heißt niemand. Niemand außer dir ist so sinnlos grausam. Ja, das stimmt schon. Aber ein bisschen Sadismus muss schon sein. Ja. Gute Neuigkeiten. Ich weiß jetzt, was ich mit dem Geld mache, das ich beim Recycling deiner Luft spare. Wenn du stirbst, laminiere ich dein Skelett und stelle es aus. So können noch viele Generationen nach dir lernen, wie man deinen unvorteilhaften Knochenbau vermeidet. Das ist gescheit, muss ich sagen, GLaDOS, das musst du machen. Vor allem laminieren, ich meine, ja, wieso nicht? Na toll, die Tür funktioniert nicht. Jemand muss sie wohl reparieren. Mach auf. Bemühe dich nicht. Ich bin gleich zurück. Fass nichts an. Ah. Oi! Hey, hier oben! Hey! Vogeleier, die habe ich in den Türmechanismus geworfen. Da war sie zu. Ich. Ah! Vogel! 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 Ah. Okay, das war bestimmt der Vogel, der die Eier gelegt hat. Er ist sauer. Geil. Okay, wichtig ist, wir werden hier bald ausbrechen. Sehr bald, das verspreche ich. Ich muss nur noch austüfteln, wie wir hier ausbrechen. Oh. Da kommt sie. Mach weiter mit dem Test. Und denk dran, du hast mich nie gesehen. Ich habe mit dem Türcomputer verhandelt. Er wird nie mehr, sagen wir, leben. Egal, zurück zum Test. Hey, das ist schon verdammt fies. Was, Cube kommt da runter. Brücke dort. Brücke dort. Problem ist, ich kann nicht durch das Portal schiessen, ich muss durch das Portal durchlaufen. Dass ich kann schiessen. Und dann würde ich jetzt in dem Fall sterben, darum ist das nicht so gescheit. Ah, so. Klaro. Und jetzt kann ich irgendwo zurückgehen. Mal voll easy. Aber eben, jetzt muss man langsam anfangen überlegen. Aber das ist ja logischerweise noch nichts. Dort drüber, hä? Oder auch nicht? Komm höher. So. Da könnte jemand hinkommen. Verdammt. Ja, ist gut, ich weiss, dass ich nicht durchkomme. Verdammt, verdammt, verdammt. Ich habe noch irgend so einen Cube dort hinten. Ja. Nicht ganz. Oh doch. Nein, wo machen wir denn dort? Ist ja egal, auf jeden Fall, wo kommt das raus? Und dort, also muss ich da machen und dann kommt es raus und dann bleibt es drauf, genau. Gut, machst du das. So, ist das Ganze noch ein bisschen weiter runter. Sehr gut. Du warst sogar so gut, dass ich das als Lob in deine Akte eintragen werde. So viel Platz hier. Sie war gut. Genug. Ja. Kann man schon so sagen. Kann man schon so sagen. Oh, jetzt längst Zum nächsten Test garantiert. gehören Geschütztürme. Erinnerst du dich? Geil! Diese blassen, rundlichen Geschöpfe voller Kugeln. Das Bock Oh, von der warte, Schauen. das bist du in 5 Sekunden. Das ist so wie ein Ding, so ein Geschütztürmchen aufgebaut ist. Und da wird es sicher spannend mit denen. Also, ja, ich kenne sie schon, aber so da alles voll Kugeln innen. Darum schiesst es ja so ewig. Das ist gut geil. Und, aber da mache ich jetzt erst im nächsten Part. Ich hoffe, ihr schaut auch wieder. Ist sicher spannend. Weil die bringen recht viel Action rein. Kann ich schon mal sagen. Ciao zusammen.